Hört ihr das? Genau darum geht es in dieser Sendung. Was tun, wenn der Bogen klappert? Irgendwas ist dann ja wohl nicht ganz koscher. Die Pfeilauflage, ich weiß, dass die gerne klappert, weil diese hier ist relativ empfindlich eingestellt. Die würde also dabei auch schon Geräusch geben. Aber das ist nicht die Ursache. Ich halte das Ding fest. Das Geräusch ist immer noch da. Und darum geht es. Kontrolliert bitte regelmäßig eure Schrauben am Bogen. Es kommen Vibrationen drauf, Schrauben können sich lösen. Und in dem Fall ist es wirklich so, wir hatten letzte Woche noch einen Kunden, bei dem ist genau dieses hier passiert. Er hat es gemerkt, er hat mich gefragt, wir haben das Ding ausgebessert. Ich hatte aber auch schon Kunden, die haben es nicht gemerkt oder haben es übergangen. Und anschließend war das Problem, dass die Schraube weg war. Und zwar ging es in diesem Falle wirklich hier unten um die Tiller-Konterschraube. Und die ist hier bei diesem Bogen jetzt auch lose. Das heißt, ich ziehe die kurz nach. Zack. Und schon ist der Bogen leise. Mit Pfeilauflage ist wieder ein bisschen Geräusch da. Kommt aber eindeutig von hier. Alles andere ist wieder in Ordnung. Guckt es bitte wirklich nach. Falls ihr nicht aufpasst und die Schrauben gehen flöten, ja, ich kann euch wohl Ersatz besorgen. Das ist nicht immer ganz einfach, dauert auch eine ganze Weile. Deswegen ist es ein bisschen doof und umständlich. Achtet also einfach drauf, dass ihr sie nicht verliert. Denn im Gras wieder suchen. Herzlichen Glückwunsch. Ich würde sagen, bis denne. Euer Norbert.